Vor 32 Jahren waren Harrison Ford alias Han Solo und Peter Mayhew im Chewbacca-Kostüm das letzte Mal als Star Wars Dream Team zu sehen, in die Rückkehr der Jedi-Ritter. Für das Erwachen der Macht sind die beiden Schauspieler jetzt erneut in ihre Kultrollen geschlüpft. Ford freu sich sehr auf die Veröffentlichung der siebten Star Wars Episode und erklärte gegenüber dem Empire Magazin, dass Chewbacca und Han Solo sich so nahe stünden wie ein altes Ehepaar. Mit seiner Beziehung zu Chewie-Darsteller Peter Mayhew sei es bei Ford übrigens ähnlich.